anderen. Kommt da rüber, gell? Vom zweiten auf den anderen. Ich muss um die Ecke kommen gleich. Das ist jetzt aber der andere Elternvogel, oder? Ja, also es sind auf jeden Fall beide. Du, das ist der andere Elternvogel mal, oder? Das sieht ein bisschen anders aus. Ja? Das ist die Mama. Also mir kommt fast so vor, wie er soll rausgelockt werden.